Hallo und herzlich willkommen hier auf meinem Kanal. Heute reden wir über Yeti on Horseback aus London, Ontario. Diese haben sich mit Doomed and Stone zusammengetan, um das Video für ihre kürzlich veröffentlichte Single Nothing zu veröffentlichen. Yeti on Horseback stammt aus London, Ontario und ist ein brüllendes musikalisches Biest, das sich weigert zum Schwein gebracht zu werden. Es lebt davon, eine Lücke in der Musik zu füllen, indem es einen Klang schmiedet, der ebenso einzigartig und originell wie tödlich ist. Yeti on Horseback haben für Begeisterung und Eindruck gesorgt, die in der gesamten kanadischen Mittelszene zu spüren ist. Fans sollten sich darauf vorbereiten, Doom Metal zu hören, wie sie es noch nie zuvor getan haben, während Yeti auf dem Pferderücken vorwärts reitet und ihr wildes Mantra Tune Low, Play Slow bekräftigt. Das war's auch schon wieder. Wenn es euch gefallen hat, dann lasst einen Daumen da, schreibt was in die Kommentare oder abonniert unseren Kanal. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut.